Ich sag eich was, ich frei mich ja schon so. Also, morgen is Weihnachten, das Christkindl kommt morgen. Aber wisst ihr, was noch viel schöner is? Für mich is ja heut schon Weihnachten. Weil jetzt kommt dann die Michaela vorbei. Michi, wisst ihr, meine Maroni-Verkäuferin. Ja, das wird so gut. Und ja, jetzt muss ich ja praktisch sagen, es ist jetzt, ja, der Advent ist vorbei. Und ich hoff, ich hab die Leut, die's gesehen haben, vielleicht Arbeitslose oder so, wieder ein wenig Hoffnung geben können. Weil, schaut's, bei mir ist's ja auch gegangen. Mir geht's wieder super, wunderbar gut. Es haut wieder alles hin, wenn's Saufen ist, wieder immer so und so. Also, wunderbar. Also, man kann's schaffen, bitte, glaubt's dran. Also, Weihnachten ist doch die Chance für euch. Also, es wird wunderbar. Also, und heut auf die Nacht, heut kommt Michaela und es ist echt wie Weihnachten. Also, ich hab mich schon lang nicht mehr so gefreut und es wird super. Also, ja. Oh, was sieh ich denn da? Ah, Scheiße, es ist schon so spät. Schau dir das an. Sie kommt ja doch gleich. Scheiße, ich muss ja doch noch alles zusammenräumen. Ah, zusammen mit dem Scheiß da. Ah, die Huren, die depperten Krampen da, die müssen raus. Ah, raus da. Das ganze Bier, das gibt's doch nicht. Wo kommt denn das her? Rein da, rein da, rein da. Rein da, rein da. Ah, so viel Bier, wer sauft das? Das geht sich nicht aus. Verdammt. Ah, noch so viel. Ah, wo ist das? Das gibt's doch nicht. Das muss weg da. Den Scheiß da. Irgendwie. Ich hau unter das Bett. Hoppa. Ein wenig reingehaut da. Ah, und mit euch. Ah, Margareta, es war schön, aber du musst weg, das hilft nix. Michaela, mit der kannst du halt was tun. Verdammt, Silvia, ja, freilich, aber runner damit. Bitte, gar schön. Aber wie's Michaela sieht, da sind auch noch, also, Dicktitter da. Ah, runner damit. Ah, Scheiße. Da war noch so viel Porno. Scheiße, über den großen Schädel. Ah, ich muss alles unter das Bett rein. Geht schon. Ah. Scheiße, jetzt muss ich aber anziehen. Und umziehen muss ich mich auch noch.